Der Lauteste im Raum ist meistens der Schwächste. Jemand, der wirklich was zu sagen hat, der muss nicht viel reden, denn er weiß, was dahinter steckt. Wenn du also jemanden vor dir hast, der viele leere Drohungen ausspricht, der vielleicht auch rumschreit, dann ist er alles andere als stark. Der ist in der Regel sehr, sehr schwach. Man sagt ja nicht umsonst, die leeren Dosen klappern immer am lautesten. Also bitte nicht drauf reinfallen. Wenn jemand wirklich gefährlich ist, wenn jemand wirklich Einfluss hat, dann wirst du es merken, dass er sehr ruhend in sich ist, hat eine innere Ruhe. Jemand, der innerlich leer ist, bellt rum, schreit rum und macht am Ende gar nichts. Ussa.